hinter ihm her wäre. Und glaube ja nicht, dass das alles ist. Ach so, gefällt dir das nicht? Das hab ich früher auch immer gesagt. Wir haben ja was anderes im Angebot. Wie wär's denn mit Der weiß ja nicht mal, wie er ein Schwert hält. der Rüstung vom Ring des Wassers? Irgendwann musste es ja. Da muss man mal ganz kräftig dazwischenhauen. Man weiß gar nicht mehr, dass So, wir suchen Saturas. Ist denn der da irgendwo? Wir haben ihn natürlich doch noch mehr Ärger. Oh oh. Da haben wir einen Fan. Mir hatte das nicht. Ich hab so einiges gehört. Ich erzähl dir doch nichts Neues. Er stellt sich das immer so Das kann ja nicht ewig so weitergehen. Selbst ist er da nicht drauf gekommen. Das will doch keiner mehr hören. Das war genauso, wie du es gerannt, als ob Bilja selbst hinter ihm her wäre. Da kann man sich nicht drauf verlassen. So, kenne mer denn wieder, Ich weiß gar nicht, warum er sich kenne mer wieder rein? Wo willst du denn hin? Na, ins Haus. Ona bezahlt uns, damit wir Typen wie dich hier nicht reinlassen. Dass ihr mir hier keine Milizen reinlasst. Das waren seine Worte. Ich will mit Lee reden. Was willst du von ihm? Ich kenne ihn von früher. Du bist ein Kumpel von Lee? Ich glaub dir kein Wort. Aber geh ruhig. Wenn er sich nicht an dich erinnern kann, wirst du's schon merken. Lee ist im rechten Flügel. Lass dir ja nicht einfallen, dich woanders rumzutreiben. Dät uns nie einfallen. So, im rechten Flügel. Ich weiß langsam nicht mehr, was ich glauben soll. Er hat auf die falschen Leute gehört. Khaled. Söldner und Söldner. Wer zum Teufel hat dich denn hier rein? Du bist der Neue, der hier Ärger gemacht hat. Ich hab von Gorn gehört, dass du lebst, aber dass du hierher kommen würdest, wie auch immer. Gut, dass du kommst. Ich habe gehört, du hättest hier was gestohlen. So was kannst du hier nicht bringen. Ona besteht in solchen Fällen darauf, dass ich die Täter zur Rechenschaft ziehe. Das bedeutet, du zahlst und er steckt sich die Kohle ein. Aber damit hat sich die Sache dann auch. Wie viel? 250 Goldstücke. Ah ja, das kenne mer entbehren, oder eigentlich? Ich will die Strafe zahlen. Gut. Ich werde dafür sorgen, dass Ona das Geld bekommt. Du kannst die Sache als vergessen betrachten. Is ja für einen guten Zweck. Was genau tust du hier? Ganz einfach. Ich werde dafür sorgen, dass wir alle von dieser Insel wegkommen. Ona hat uns angeheuert, damit wir seinen Hof verteidigen. Und genau das tun wir auch. Aber unser Lohn ist mehr als nur unser Sold. Indem wir den Bauern helfen, schneiden wir die Stadt von ihrer Versorgung ab. Und je weniger die Paladine zu essen haben, umso eher werden sie zuhören, wenn ich ihnen schließlich ein Friedensangebot mache. Zu dumm, dass du ausgerechnet ihrem Verein beigetreten bist. Wie soll dein Angebot aussehen? Im Wesentlichen geht es um unsere Begnadigung und um freie Überfahrt zum Festland. Du wirst mehr erfahren, wenn es soweit ist. Gorn hat von mir erzählt? Was ist mit ihm? Du kennst ihn doch noch, oder? Sicher. Klar. Er hat sich von den Paladinen schnappen lassen und ist mit einem Strafkonvoi zurück ins Minental geschickt worden. Wenn der Weg zum Minental nicht mit Paladinen und Orks gepflastert wäre, wäre ich schon mit ein paar Jungs losgezogen, um ihn zu befreien. Aber so hat es keinen Sinn. Armer Teufel. Gorn, den san mer noch nicht begegnet. Und an Diego san mer aa noch nicht begegnet, oder? Ich glaub nicht. Alles klar bei dir? Wenn es was Wichtiges ist, rede mit Lee. Ansonsten lass mich in Ruhe. Kein Problem. Haben wir denn keinen Saturas da drin? Was gibt's denn da drin? Aha, der Großbauer. Wer hat dich denn hier reingelassen? Was machst du hier auf meinem Hof? Ich habe gehört, du lehnst dich gegen die Stadt auf? Jetzt hör mal gut zu. Ich habe diesen Hof und das Land von meinem Vater geerbt. Und der hat ihn von seinem Vater geerbt. Ich werde nicht zulassen, dass dieser gierige Schwachkopf von König sich das alles unter den Nagel reißt, nur um seine nutzlosen Armeen durchzufüttern. Der Krieg mit den Orks dauert jetzt schon ewig. Und wo stehen wir? Am Rande einer Niederlage. Nein, da verteidige ich meinen Hof lieber selbst. Für das Geld, was ich spare, kann ich mir meine eigene Armee leisten. Ich will für dich arbeiten. Ich brauche zurzeit keine Knechte. Und um alles andere kümmern sich meine Leute. Hier im Haus hast du nichts zu suchen, also mach, dass du rauskommst. Kenne mer denn als Söldner arbeiten? Ich will hier als Söldner arbeiten. Du? Als Söldner? Dass ich nicht lache. Wenn du als Söldner was taugen würdest, hätte Lee mir schon was von dir erzählt. Jetzt mach endlich, dass du hier rauskommst. Gut. Wir sind eh schon bei der Miliz, es ist eh egal. Überhaupt suchen wir Saturas. So, da haben wir Magd. Und eine Maria. Da haben wir Schlafzimmer. Aber kein Wassermagier. Den haben wir doch schon mal irgendwo gesehen, oder? Er weiß ja nicht mal, wie er ein Schwert hält. Davon lass ich lieber die Finger. Ah, keiner. Meinst du, mir geht es besser? Wo hast du das denn schon wieder her? Gut, jetzt werden wir erst einmal. Ich bin ganz deiner Meinung. Ich hab für so etwas keine Zeit. Neues. Ausgegeben. Ich glaube nicht, dass sich daran was ändert. Da hinten, mein ich, ja, da war bloß der da. Der ist da auch beim Ring des Wassers dabei. Das kann doch nicht wahr sein. Wir haben ihn natürlich doch noch gekriegt. Ich habe so einiges gehört. Er hat auf die falschen Leute. Ich werde mich da nicht einmischen. Ich habe mir das schon gedacht. Du schon wieder? Willst du dich nochmal mit mir anlegen oder was? Nö, nö. Da bist du ja wieder. Dann wollen wir mal sehen, was du diesmal bei... Nimm deine dreckigen Fu... So. Scheinbar ist diesmal bei dir ein bisschen mehr zu holen. Die alte Lachnummer wieder. So, jetzt verschwind. Ja. Ist Saturas vielleicht auf dem anderen Hof hinten? Lauft uns der jetzt ständig noch? Oder verschwindet der einmal? Vielleicht braucht er Beschäftigung. Scheinbar nicht. Ich krieg dich noch! Ein Mistvieh weniger. Haben wir getroffen? Scheinbar. So, jetzt, wo wollt man denn hin? Jetzt sind wir wieder beim Großbauern. So, jetzt san mer aber gut im Kreis glaafe, oder? Ich krieg dich noch! Ja. So, da dät ich erscht mal sagen, wir machen e kleine Pause. Nachdem mer Nachdem mer die erledigt haben. Und zwar stellen mer uns irgendwie da hinten hin. Genau, da machen mer jetzt e Pause. Und beim nächsten Mal suchen mer dann nach Saturas.